Hallo zusammen, da ist die Exos 19. Ich mache rasch eine Folge, einfach, dass ich Folgen für den Freitag habe, zwei. Und dann werde ich am Samstag wahrscheinlich alles in einmal aufnehmen. Also bis Folge 99, in Folge 100 etwas Spezielleres machen. Ja, was genau, werde ich dann noch näher erläutern. Ich möchte jetzt aber zuerst ein bisschen anfangen mit Wünsche erfüllen. Ich habe es ja erst jetzt gesehen, also wird es erst in der Folge 83 kommen, he? Tut mir leid. Aber amigs bin ich einfach in so einer Aufnahmeraserei, dann nehme ich gerade einfach 300, 400 Folgen am Stück auf und dann, ja, dann sehe ich die Comments erst spät. Also das eine war ein Wachturm in der Mitte auf mein Haus hoch. Ich habe gefunden, warum nicht, dann stelle ich die Bäume doch noch jemand anders ein, es sieht eh besser aus irgendwo da unten. Und Lavaspots. Habe ich auch eine coole Idee gefunden. Ich weiss leider nicht mehr, wer die Idee hatte. Ich würde jetzt mal aber sagen, der Andi ist das mit den Lavaspots gewesen, oder? Und der Hense ist echt der, oder der X-Ray, ich weiss es wirklich nicht mehr, sorry. Ich bin nicht zu faul gewesen zum Nachschauen. Einfach die Idee mit dem Wachturm oben drauf. Und mit was fangen wir an? Ja, fangen wir grad doch mit dem Wachturm an. Bin noch ein bisschen in der Mine gewesen, habe ein bisschen Zeug geholt. Also, da unten hat's noch mehr. Axt habe ich keine. Ja, ich boxe geschwind runter, oder? So. Box. Box schneller. Die Turm da, oder der Turm da, sorry, wird ich genau gleich aufbauen wie ein kleiner. Jetzt kann ich das Holz nicht mitnehmen. Egal, es wird eh schnell verbaut. Genau gleich wie ein kleiner, aber 5 breit. Da kann ich nämlich eine zweistufige Stege machen. Also zweistufig breit. He. 1, 2, 3, 4, 5, so ist es lange. Nein, das wäre genau der gewesen. Ja. So habe ich es wollen. Excuse, Frau Büsi. Na warte, jetzt kann ich gleich nicht zweistufig machen. He? Aber ich mache keine Leiter, sondern eine richtige Stege. So. Hä? Hab mich nochmal gerettet. Ach je, das wird wieder kritisch für Exodus 19. Ah, ich bin übrigens beim Suchen, haben wir wieder mal einen Stack Eisen verbrötelt, also ganz ein blöder Fehler wieder. Haben sie irgendwie einfach nicht mehr gecheckt, was ich dort für Scheiß gemacht habe und ja, ein ganzer Stack Eisen. Also ich hätte viel früher können mit dieser Aufnahme anfangen. Es ist jetzt einfach dunstig und ich muss mich stressen, aber es hat nicht sollen sein. Der Minecraft-Gott hat mich verlassen. Das ist mal schön Hochdeutsch, he? So, jetzt komme ich mal runter, bevor ich da zu fest sterbe. Und machen wir einfach da rein halt. Stinkt nochmal eine Stege rein. Also kann ich das sogar selber bauen. He? So, gehen wir eine Stufe weiter mal. Wie hoch? Ja, ich glaub. So hoch. Oder? Also ich meine, ich mache mir jetzt ganz... Oh. Ganz kurz vor Folge 100 mache ich mir nicht noch extra die Mühe, sorry. Dass ich dort jetzt da die Decke rausnehme, wow, dass einfach der Turm ein bisschen höher wird. Es wird einfach so ein billiger Anfangsturm. Tut mir leid, aber ich probiere es so gut wie möglich umzusetzen und ich spiele ja gerne Minecraft mal ein bisschen zwischendurch. Ich mache das dann, wenn Folge 100 fertig ist, mache ich das zu meiner neuen Ego-Welt. Gleichzeitig Let's Show-Welt. Also immer wenn da etwas Neues passiert, werde ich das auch zeigen. Das gibt's natürlich schon etwas Neues. Also ich gehe nachher noch, wenn die Zeit langt, ich muss ganz schnell schauen. Ja, jetzt haben wir noch 9,5 Minuten. Wenn die Zeit langt, gehe ich mit euch noch geschwind dort runter. Also dort runter in meine Mine und zeige, was dort so ein bisschen abgegangen ist. Und ich finde es eben schon noch cool jetzt, wie es dort aussieht. Ich habe eben die Steine habe ich ein bisschen geschickt abbauen, also nicht einfach sinnlos als Stein abbauen, sondern das hat mir, oder uns, oder ja, je nachdem, wie ihr es anschaut, hat es halt noch etwas gebracht. So. Ja, da müsste ich schon fast können drüber schauen. He? Der grusige Fleischstein. So. Habe ich eigentlich einen Setzling bekommen? Ja, wahrscheinlich liegt er noch unten. Ah. So habe ich wollen. Was soll ich noch sagen? Pff, ich weiß es gerade nicht mehr. So. Natürlich überall eine Fackel. Das gehört sich einfach so. Fenster. Habe ich ein Glas? Ja, ich mache die aus Glas. Weil Glowstone habe ich noch nicht so viel. Jetzt soll ich es echt immer so da machen? Nein, da geht's eben noch nicht. Ja, dass man überall kann rausschauen kann, oder? Also die Person, die das geschrieben hat, soll doch auch sagen, wie ich die Fenster soll machen, bitte. Ich kann natürlich nicht versprechen, dass es noch kommt in diesen 100 Folgen. Also in diesen 19, die jetzt noch kommen. Sorry, 18, weil die 100. mache ich auch wieder allein. Aber ist schon ein bisschen mickrig, hä? So klein. Ei, ei, ei. Gefällt mir ja nicht, du. Da muss ich dann schon noch hochgraben. Ich sag, dass da wird gröber noch rausgehauen. Auch wenn mir die Lava auf den Kopf geht, da muss. Geht mal gar nicht. Du kommst Platzangst über auf einem hohen Turm, oder wo sollte hoch sein, hä? Ei, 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 geht ja mal gar nicht. Den Baum habe ich noch stehen lassen, das ist auch noch cool. Ich könnte den Turm noch ein bisschen höher machen. Aber ist schon cool eigentlich. Es ist ja wirklich ein Wachturm, also. Für das, was er sollte da sein, ist er da. So. Herein, ihr Feinde. Gut. Dann mache ich mich an die Lavasputz. Für das gehe ich rasch mein Eisen schmelzen. Oh, die Glocke wieder. Ich hoffe, man hört es nicht. Ich kann es letztes Mal nicht können überprüfen, ob man es gehört hat oder nicht. Aber ich glaube es nicht. Gut. Lavasputz. Ich mache die im Boden rein, dass man mit Glas dann noch drüber laufen kann. So. Zu viel weiss ich nicht. Soll ich einfach so... Oder jetzt da in der Mitte. So eine kleine Form reinbringen. Oder soll ich einfach zwei Linien machen? Das kannst auch wieder du entscheiden. Ich denke an die VB, bin aber wirklich nicht sicher, gell? Also sind wir bitte nicht böse. Ich weiss auch nicht mehr, welches Video das war, wo ihr da kommentiert habt. Ich werde es jetzt auf jeden Fall mal so machen. Wenn du etwas dagegen hast, sag mir das. Ich habe kein Problem damit, dann mache ich es ein bisschen anders. Ja, da habe ich noch mehr Steine. Ich hoffe, das langt. Ich werde wahrscheinlich eben die ganzen nächsten Folgen nur am Stein rumbasteln sein. Und wenn ihr noch Tipps habt für meine Burg, was noch irgendwie dazugehört oder was ihr das Gefühl habt, müsse dazugehören. Ich kann ja immer noch Nein sagen, wenn ich Zu eingebildet bin oder ja, ihr wisst, was ich meine, wenn ich einfach keine Lust oder keine Zeit oder was weiß ich habe. Aber schreibt mir eure Ideen rein, ich schaue, dass ich es umsetzen kann. Wird mir schwer Mühe geben. Jetzt machen wir da noch rasch ein Wasserloch. Einfach, dass ich wieder einen leeren Kessel habe und... Aha, Moment. Für das brauche ich eben die Glowstones. Und ein bisschen Stein muss ich gleich auch mitnehmen. So. Ah, da sind sie gewesen. Wie viel? Ja, wir haben eigentlich alle. Keine Ahnung. Gügschen. Ich könnte es irgendwo da rein machen, aber das will ich jetzt einfach nicht. Aber ich habe doch noch irgendwo Teilers mitgenommen. Und ich glaube, es wird nichts mehr mit in die Mine runtergehen und schauen. Ah, dann fallen es oben. Kupferideli. Irgendwo habe ich, oder ich habe es verbrätelt, das letzte Mal, als ich gestorben bin. Das kann natürlich auch sein. Ich habe wohl recht viel Glowstone-Pulver gehabt. Und dass es ein bisschen schneller geht, machen wir halt. Ja, 4 sollten landen. Und ich habe ja noch etwas Cooles vom Wachturm aus gesehen. Mhm. Da holen wir doch gerade meine Feinde. So. Gut, holen wir uns erst das Tag, oder? Ist doch ganz klar. Tönt der geil. So. Und wieder runterhuschen, wie ein Weasley. Räusper, Räusper. Oh nein, es liegt noch eins dort oben. Jetzt muss ich das noch holen. Voll easy gesehen. So, zack, der. Nehmen wir das. Und noch 2 herlegen, dann haben wir's. Zwar, wenn ich jetzt so viel habe, ne? Bevor ich noch mehr muss kaputt machen. So. Ich sollte zwar jetzt auch gerade den Platz bestimmen, ob das der richtige Platz ist oder nicht. Ja, ist der richtige. Gut. Aha, ich habe gemeint, das gehe. Fail! Das geht in dem Fall nicht mehr. Ich habe mal ein Video gesehen, wo das wirklich auch gegangen ist und gut zu wissen, dass das nicht mehr geht. Ich habe mich schon gefreut auf Wasser unten. Ich bin jetzt recht überrascht gewesen, dass es nicht geht. Aber du, who cares? Jetzt ist noch die Frage, wo hole ich da am besten am Andi seine Lava, ohne gerade in den Tod runter müssen zu stürzen. Naja, so geht's auch, gell? So. Wo komme ich da wieder Ruhe, ohne mich in den Tod müssen runterzustürzen? Oder überhaupt irgendwie machen stürzen? Wow! Ich sehe gerade, die Folge ist fertig. Ich werde dann fürs nächste Mal noch die Lavaspots machen. Und wünsche euch bis dann. Peace!